Einfach genial ist heute in den Tiroler Bergen. Hier erstreckt sich der Hintertuxer Gletscher. In mehr als 3200 Metern Höhe hat Bergführer Roman Erler eine Entdeckung gemacht. Ich komme hier die Piste Nummer 5 rauf, nach einer Bergtour. Und dann entdecke ich erstmal eine kleine Spalte. Und wie ich dann da in den Schlitz reinschaue, konnte ich eigentlich nur sehen, dass das sehr großräumig ist, aber keine Raumbegrenzung. Es war nur schwarz. Welches einzigartige Naturphänomen hat der 59-Jährige da entdeckt? Das ist heute ein Thema bei Einfach Genial. Außerdem zeigen wir Ihnen diese Erfindungen. Radeln bei jedem Wetter. Mit diesem Gefährt soll man die Regensachen zu Hause lassen können. Schnell und präzise arbeiten. Eine Hilfe zur Türmontage. Und Gastronomie der Zukunft. Ein Roboter bekocht erstmals Gäste. Doch zunächst sind wir in Österreich auf dem Hintertuxer Gletscher. Unter Schnee und Eis entdeckte Roman Erler eine einzigartige Welt. Eine Gletscherhöhle mit bizarren Eisformationen. Gängen in mehr als 30 Meter Tiefe. Und einem unterirdischen See. Der Bergführer erschließt diese Welt für Touristen und Wissenschaftler immer weiter. Einfach nur runterschieben. Der Anfang seiner Entdeckung war hier. Also hier war mal der Originaleingang. Aber den habe ich, wie man sieht, da verschlossen mit so einer Art Vlies, Geotextilien. Hier ist nämlich wichtig, dass hier immer zu ist. Sonst würde im Sommer Warmluft zirkulieren. Und dann wird darinnen auch was schmelzen. Ja? So haben wir darinnen eigentlich immer 0 Grad bzw. knapp darunter. Durch die nahezu konstante Temperatur in der Höhle bleiben die eindrucksvollen Eisformen erhalten. Und durch langsam eindringendes Wasser entstehen immer neue. Ja, man sieht da sehr bizarre Eisformationen. Ja, wir haben normale, gerade gewachsene Eiszapfen. Aber wenn man hier zum Beispiel schaut vor mir, wundert man sich erstmal schon, ja, dass wir da so verbogenes Eis auch haben. Selbstverständlich war das auch mal eine senkrechte Eissäule. Aber durchs Gewicht vom Gletscher, durch die Eisauflast, staucht es zusammen wie warmes Kerzenwachs. Das heißt, verformt sich also plastisch. Dass diese faszinierende Eiswelt überhaupt erlebt und begangen werden kann, liegt an einer Besonderheit des Gletschers, die Roman Erler nach seiner Entdeckung durch eine Vermessung erkannte. Hier vor mir sehen wir einen Vermessungspunkt. Den habe ich hier direkt in den anstehenden Fels. Hier löst sich der Gletscher vom Felsen weg. Ja? Eingebohrt seinerzeit. Und die Idee war, zu messen, wie schnell dieser Block, der im Gletscher drinnen, im Eis drinnen ist, nach unten sackt. Er hat sich nicht bewegt. Das war der erste Hinweis, dass hier der Gletscher an der Basis festgefroren sein kann. Eine kleine Sensation, denn normalerweise rutschen Gletscher in den Alpen mehrere Meter im Jahr ins Tal. Um das Phänomen noch weiter zu erforschen, hat Roman später hier einen speziellen Schacht angelegt. Das ist der tiefste Schacht in einem Gletscher weltweit. Der ist 52 Meter tief. Und dann haben wir in Knochenarbeit, in Handarbeit da rausgehauen, bis wir unten am Gletscherbett auf der Sohle vom Gletscher sozusagen angekommen sind. Romans Temperaturmessungen in 52 Meter Tiefe haben gezeigt, dass dieser Teil des Gletschers tatsächlich am Felsen festgefroren ist. Deshalb bewegt er sich nicht. Für welche einzigartige Entdeckung dieses Phänomen noch sorgte, zeigen wir Ihnen gleich. Auch in dieser Jahreszeit sind viele Menschen mit dem Fahrrad unterwegs. Ich habe heute richtig Glück mit dem Wetter. Wenn es regnet oder stürmt, kann das schnell unangenehm werden. Wir zeigen Ihnen jetzt ein Fahrrad, mit dem Sie trocken bleiben sollen, ganz ohne Regenbekleidung. Und das ist es, das neue Gefährt.
Tom Eisner aus Reutlingen hat ein E-Bike entwickelt, das für jedes Wetter geeignet sein soll. Stellen Sie sich die Situation vor, Sie starten morgens, fahren damit ins Geschäft und unterwegs fängt es an zu regnen. Sie müssen keine Regenkleidung anziehen. Sie fahren einfach Ihren Wetterschutz hoch, fahren weiter, kommen trocken an. Und wenn nachmittags beispielsweise wieder die Sonne scheint, dann können Sie den Wetterschutz einfach wieder runterfahren und haben wunderbares Fahrradfeeling. Dafür hat er einen komplett neuen Rahmen konstruiert. Vom Lenker bis zum Sattel wird das Ganze von einer Dachkonstruktion mit einer Wetterschutzfolie überspannt. Im vorderen Bereich soll eine Verblendung dafür sorgen, dass auch von unten nichts hochspritzt. Wir wollen wissen, ob das Allwetterbike wirklich seinen Namen verdient und haben Mountainbiker Lennart Keck gebeten, sich die Erfindung anzuschauen und auszuprobieren. Er fährt viel Rad und auch bei jedem Wetter. Zunächst probiert er, wie leicht sich die Folie über das Dach spannen lässt. Und zum Runtermachen wieder diese Schnalle lösen. Genau, zum Runtermachen einfach die Schnalle lösen. Ja. Hier hoch machen. Ups. Und dann runter geht's in einem Schwung. Hier. Ich denke, für Leute, die jeden Morgen pendeln, die bei Wind und Wetter Rad fahren müssen, vielleicht ganz interessant. Noch ist das Wetter gut. Trotzdem machen die beiden eine kleine Tour. Lennart will zunächst ausprobieren, welches Fahrgefühl das etwas klobig aussehende E-Bike bietet. Trotz Wetterschutzaufbau ist es nicht breiter als ein normales Fahrrad. Am Anfang hat es sich unsicher angefühlt, aber jetzt so, nachdem ich es ausprobiert habe, eigentlich eine coole Erfindung. Doch nun zum eigentlichen Test. Bleibt Lennart bei einer Fahrt im strömenden Regen trocken? Wir haben auf 30 Metern einen Parcours aufgebaut, der den Regen simulieren soll. Zusätzlich zum künstlichen Regen kommt auch etwas natürlicher Wind. Mehrere Runden soll Lennart jetzt durch die Regenstraße fahren. Sein Fazit? Also man sieht ja hier auf der Scheibe, wie nass ich eigentlich gewesen wäre. Das war jetzt schon ein richtig guter Regen. An den Ärmel, bisschen Wasser, aber so das Gröbste. Eigentlich trocken, gut. Das Dach schützt tatsächlich vor Wasser von oben und die vordere Blende hält Spritzwasser von unten ab. Ich kann mir vorstellen, dass es dafür jemand gibt, der sich dafür interessiert, der das gerne fahren würde im Alltag. Tom Eisner will mit seiner Idee mehr Leute aufs Fahrrad bringen. Ja, wir müssen einfach auch einen Schritt weiter denken heute. Wir denken ja an neue Mobilität, an Mikromobilität. Ja? Und da brauchen wir Fahrzeuge, die ein Auto ersetzen, aber bei weitem nicht den Platzbedarf und nicht den Energieverbrauch haben von einem Auto. Aktuell ist das Rad noch ein Prototyp. Tom sucht nach Partnern, mit denen er es in Serie produzieren kann. Tief unten im Hintertuxer Gletscher hat Roman Erler nicht nur faszinierende Höhlen aus Eis entdeckt, sondern sogar einen Tunnel mit Wasser. Weil das Gletschereis am Felsen festgefroren ist, kann Wasser hier nicht wegfließen. Bis zu 20 Meter tief und 100 Meter lang ist dieser einzigartige See. Also ich habe schon viel in Gletschern Zeit verbracht und so, aber das war nicht zu erwarten, dass wir da drinnen so einen Tunnel mit seinem See haben. Da staunt man mal, was die Natur so alles zustande bringt. Und da geht einem schon das Herz auf. Gell? Ich meine, es ist schon ein Geschenk, auch wenn man sowas entdecken darf auf alle Fälle. Und gerade wenn man dann noch alleine herinnen ist und richtig die Totenstille da, 35 Meter sind wir hier unter der Piste, dann wirkt es noch mal ganz anders. Der Bergführer hat die von ihm entdeckte Höhlenwelt vom österreichischen Staat gepachtet. Mit den Mitarbeitern seiner Bergsportfirma erschließt er sie für Besucher und finanziert das Ganze durch die Einnahmen aus Führungen und Veranstaltungen.
Mit seinem Team legte er bereits 600 Meter Wege an, sogar über mehrere Etagen. Damit man in der Höhle etwas sehen kann, hat er für die Beleuchtung mehr als 2 Kilometer Kabel verlegt. Kein einfaches Unterfangen hier in den Bergen. Wir sind da natürlich im Nahbereich direkt vom Gipfel, vom Südgipfel. Und klar schlägt da der Blitz bei einem Gewitter mehrmals auch ein. Und dann induziert sich eine Spannung ins Kabel. Die Kabel, die explodieren regelrecht. Und technisch gab es da nur die Lösung, ohne Erde das Ganze zu beleuchten. Normalerweise eigentlich ein Wahnsinn. Nur das Gletschereis ist eben ein Isolator. Gell? Und ich habe jetzt gerade mal überprüft, die Sicherungen, die wir hier alle da drinnen haben, aber das ist soweit in Ordnung. Der Trick mit dem Eis als Isolator funktioniert also. Hier ermöglichen Treppen und befestigte Wege das Begehen der Höhle. Doch es gibt auch Bereiche, die Roman noch nicht erschlossen hat. In die nimmt er uns gleich mit. Ob Sie es glauben oder nicht, aber dieser Roboterarm kann kochen. Er soll sogar einen echten Koch ersetzen können. Vor kurzem feierte er in Leipzig Premiere und bekochte die ersten Besucher. Und wir waren dabei. Eine eingerüstete Fassade in der Leipziger Innenstadt. Dahinter reges Treiben. Mit den Vorbereitungen für die Roboter-Koch-Premiere ist das Team um Marco Schnell schon seit Tagen beschäftigt. Einige waren heute tatsächlich noch bis um 6:30 am Werk, um den Roboter zum Laufen zu bringen und um letzte kleine Schräubchen festzuziehen, sage ich mal. Insofern bin ich jetzt natürlich gespannt, wie die Leute reagieren werden, welche Leute kommen, was sie sagen werden und natürlich, wie ihnen die Pasta schmeckt. Diesem Tag gingen Jahre der Entwicklungsarbeit voraus. Von ersten Kochversuchen des Roboters überzeugte sich Henriette vor 6 Monaten. In der Werkstatt des Start-ups zeigte Marco ihr den Prototyp des Pastakochs. Hör mal, wie es zischt. Ja. Man riecht nichts, aber man hört es. Nichts genau. Die Erfindung besteht damals aus Wokpfannen und Löffeln mit einer Vorrichtung, die der Roboterarm greifen kann. Außerdem gibt es eine Nudelkochstation, eine Pasta-Ausgabe und eine Waschanlage. Der Roboter kocht mit frischen Zutaten. Dafür sind im hinteren Bereich Behälter untergebracht. Die werfen je nach Gericht eine vorbestimmte Menge an Fleisch oder Gemüse aus. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los, genau. Was macht er als erstes? Jetzt führt er erstmal den Korb zur Pasta-Automat. Ja. Und die Pasta wird in Bewegung gesetzt. Und das ist das, was wir jetzt hören. Das ist das, was wir jetzt Das Geräusch, die Pasta wird gemacht. Genau. Und parallel gießt er schon mal das Öl in die sich aufheizende Pfanne. Ne, Induktions. Ach, guck mal, da hinten kommen die Nudeln schon raus. Richtig, genau. Genau. Also das ist halt so ein bisschen dieser Punkt Effizienz, der uns wichtig ist, um einfach das Gericht in wenigen Minuten fertigzustellen. Jetzt holt er die ersten Zutaten, die dann in die Pfanne kommen. Richtig. Da haben wir als erstes mal Pilze. Und jetzt wird liebevoll umgerührt. Genau. Ja. Klar, damit es nicht anbrennt. Alles fast wie beim richtigen Koch. Ja. Aber jetzt muss er natürlich noch die Nudeln holen. Jetzt kommt der Moment. In wenigen Sekunden ist die frische Pasta durch und kommt in den Wok. Und schon nach 5 Minuten wird das Essen serviert. Genau, das ist jetzt sehr übersichtlich natürlich, Ja. aber es ist ja auch nur eine Testportion. Darf ich schon rausnehmen oder Bitte, macht bitte. er jetzt noch irgendwas? Ach Nein, nee. es spült jetzt schon ab. Ah, genau. Genau. So arbeitet der Roboter damals. Zurück ins Heute. Also wie wir sehen können, hat sich die gesamte Kocheinheit geändert. Wir sind weggekommen von unserer 2 Woklöse. Wir haben 3 Töpfe, die sich permanent drehen und damit ein Verbrennen vermeiden, bessere Garzeiten ermöglichen und natürlich den gesamten Garprozess beschleunigen. Außerdem haben sie die Ausgabestation umgebaut. Die fertigen Gerichte werden in diesen Fächern auch noch warm gehalten. Inzwischen ist alles bereit. Die ersten Gäste können kommen. Und die lassen nicht lange auf sich warten. Bestellt wird ganz modern mit Smartphone und QR-Code. Und schon beginnt der Roboter mit der Zubereitung des gewählten Pasta-Gerichtes. Durch die drehenden Töpfe braucht er nicht mehr umzurühren. Nach wenigen Minuten wandert das Essen in die Ausgabebox und in den Magen.
Frische Zutaten, just in time. Zur Mittagszeit herrscht fast ein bisschen Andran. Wir wollen wissen, wie den Gästen das Roboteressen schmeckt. Schmeckt gut, ja? Echt lecker. Schmeckt, also man merkt nicht, dass es jetzt von einem Roboter gemacht wurde. Nudeln sind gut al dente. Super heiß gerade noch, ich kann es noch gar nicht richtig essen, weil es noch so heiß ist. Allen schmeckt es, aber nach einer guten Stunde Arbeit streikt der Roboter. Die Techniker müssen ran, die Gäste warten. Das Team um Markus Schnell ist trotzdem zufrieden mit dem Testtag. Das Essen hat allen geschmeckt, das ist mal das Wichtigste. Und dass es zwischendurch immer mal zu ein bisschen Störung, zu ein bisschen Unterbrechung kommt, das ist bei so einem ersten Testtag ganz normal. Also wir sind zufrieden. Natürlich wurde der Roboter inzwischen repariert und bekocht seitdem zuverlässig seine Gäste. Zurück in die Gletscherhöhle, die Roman Erler entdeckt hat. Immer wieder findet der Bergführer hier neue Hohlräume und baut Wege, um diese begehbar zu machen. Hier zum Beispiel will er die Wand durchbrechen. Vorher muss er messen, wie viel Meter bis zum nächsten Hohlraum noch fehlen. Ich muss ja wissen, wie weit es da noch durch ist. Jetzt grob Daumen mal Pi, sind es nur 3 Meter, dann wäre ich schon drüben im nächsten Raum. Ich will ja da einen kleinen Rundgang fabrizieren. Trotz Maschineneinsatz, die Statik des Eises verletzt Roman dabei nicht. Er achtet außerdem bei solchen Arbeiten darauf, dass so viel wie möglich der natürlichen Eisformen erhalten bleiben. Das bedeutet oft tagelange, harte Arbeit. In dem Fall habe ich ja hier direkt Platz und kann das Eis, das ich breche, hier in dem Hohlraum versenken. Ja, dadurch geht das relativ schnell. Und ich schätze jetzt einmal, ja, 1,5, 2 Tage, da müsste ich die 3 Meter durch sein. Wenn das Eis natürlich hinaus muss noch, dann kommt es auf die Wegstrecke drauf an. Ja, wenn ich 100 Meter zum Eingang habe und das Eis draußen quasi deponiere, dann dauert das natürlich doppelt oder auch 3-mal so lang. Bei seinen Arbeiten in den Höhlen hat Roman erst vor wenigen Wochen einen ganz neuen Bereich entdeckt. Den zeigt er uns gleich. Bei der nächsten Erfindung geht es um den Einbau von Türen. Genauer gesagt um den Rahmen. Den anzubringen, das ist nämlich gar nicht so einfach. Welche Probleme der Einbau mit sich bringt und wie ein Erfinder versucht, das Ganze zu vereinfachen, das sehen Sie jetzt. Zunächst zeigt uns Tür- und Fensterbauer Hans-Ulrich Schlegel, wie er die sogenannte Türzarge bisher einbaut. Schritt 1. Die Zarge mit einer Strebe in die Mauerleibung drücken. Schritt 2. Alles mit Holzkeilen fixieren, bis die Zarge sitzt. Bevor er den Hohlraum zwischen Mauer und Zarge mit Bauschaum füllt, muss er die Keile immer wieder nachjustieren und messen. Sonst passiert Folgendes. Das ist außer Not und hier wird es schon reichen, dass jetzt das Türblatt dann bei der Kontrolle einhängen, schleifen am Fußboden würde. Mit einer Erfindung soll es einfacher und schneller gehen. Die grünen Montagehelfer sollen Holzkeile ersetzen, obwohl sie kaum größer sind als eine Streichholzschachtel. Die Idee kommt von Schreinermeister Boris Geist. Er arbeitet für eine Firma, die Innentürsysteme verkauft und gibt Montageschulungen für Handwerker. Hans-Ulrich Schlegel wird die Erfindung ausprobieren. Das macht dir als Monteur die Montage einer Türzarge deutlich einfacher. Steckst du quasi hier in den Luftspalt zwischen Tür und Zarge rein und kannst das stufenlos verstellen und somit die Zarge in der Maueröffnung verklemmen. Ich bin ein bisschen skeptisch, aber ich denke mal, du kannst mir das zeigen, oder? Zuerst muss er die neuen Klemmkeile auf der Höhe montieren, wo später Türklinke und Scharniere sitzen. Dann stellt er die Zarge, wie gehabt, in die Mauerleibung und fixiert sie mit einer Strebe. Die Erfindung, die zwischen Mauer und Zarge sitzt, wird jetzt mit einem Schraubendreher aufgespreizt. So wie hier im Modell, auch in der Türzarge. Wir brauchen hier keine Holzkeile mehr und es fällt auch nichts mehr herunter.
Denn eben bei dir hier ist schon wieder ein Keil rausgefallen. Die Erfindung soll den Aufbau vor allem leichter machen. Laut Boris Geist gibt es aber noch einen weiteren Vorteil. Vor allem die Geschwindigkeit, die ich dann dadurch gewinne. Ich kann halt ganz, ganz schnell die Zarge in dem Mauerloch fixieren und kann es stufenlos einstellen. Doch wie viel schneller ist der Einbau mit der Erfindung wirklich? Das soll ein Wettkampf zeigen, mit 2 baugleichen Türzagen. Tür- und Fensterbauer Hans Ulrich tritt mit seinem Werkzeug an, Hammer und Holzkeile, Boris Geist mit Schraubendreher und seiner Erfindung. Auf geht's! Auf geht's! Erfinder Boris muss zuerst seine Klemmkeile an der Zarge montieren. Das kostet Zeit. Der Handwerker justiert bereits seine Zarge in die Mauerleibung und beginnt mit dem Vermessen. Als der Erfinder diesen Punkt erreicht, beginnt sein Kontrahent mit dem Anbringen der Holzkeile. Das ist wiederum zeitintensiver. Vorteil der Erfindung: Boris kann gleichzeitig messen und ausrichten, während der Handwerker immer wieder ansetzen muss. Und nach rund 5 Minuten... Ich wäre dann soweit fertig zum Ausschäumen. Ich wäre soweit zum Ausschäumen fertig. Fast gleichzeitig. Wirklich schneller war der Erfinder also nicht. Wie gerade sind die Zargen? Zunächst die Tür des Handwerkers. Ja, super. Auf den ersten Blick alles gerade. Zur Überprüfung setzen die beiden die Tür ein. Sie schleift nicht über den Boden, also alles in Ordnung. Jetzt die Tür des Erfinders. Ja, super. Ich würde es so lassen. Auch hier die Überprüfung. Die Tür lässt sich problemlos öffnen und schließen. Doch auch zeitlich gab es kaum einen Unterschied. War eine knappe Kiste, oder? Ja, wenn man natürlich die Zarge schon bestellt und bekommt die geliefert, wo der Zargenklemmkeil vormontiert ist, dann habe ich natürlich noch mal die Hälfte an Zeit eingespart. Weil man hat ja eben gesehen, ich habe ja doch schon einiges auch an Zeit benötigt, erstmal zum Anschrauben. Darum bietet der Erfinder seine Klemmkeile vormontiert an. Im Gegensatz zu Holzkeilen verbleiben sie in der Zarge. Dadurch ist sie stabiler. Es entstehen aber auch etwas höhere Materialkosten. Zurück zum Hintertuxer Gletscher. Hier will uns Bergführer Roman Erler jetzt noch etwas Besonderes zeigen. Der Gletscher gibt immer wieder neue Überraschungen frei. Und gerade hier habe ich vor 3 Wochen mal richtig durchgebrochen. Kraftaufwand, voller Einsatz, komplett ein neues System. Wieder eine neue Welt aus Eis. Und ihr seid definitiv die Ersten, die das überhaupt zu Gesicht bekommen. Da habe ich eben durchgebrochen, gell? Das ist jetzt ganz neu. Romans Ziel ist es, so viel wie möglich seine Entdeckungen auch für andere Menschen sichtbar zu machen. Ja, es macht natürlich sehr viel Freude, wenn die Besucher aus dem Staunen nicht rauskommen. Ja, und letztendlich, was man nicht sieht, weiß man nicht, dass man es auch schützen muss. Ja, und so gesehen ist das ein bisschen die Botschaft, achtsam mit der Natur, achtsam mit den Mitmenschen. Und wir freuen uns, wenn die Gäste aus dem Schwärmen und Staunen nicht rauskommen. Bis er auch in diesem neuen Höhlenabschnitt Besucher durchs Eis führen kann, ist noch einiges zu tun. Und der Bergführer wird auch nicht aufhören, nach neuen Schätzen im Eis zu suchen. Das war's für heute. Ihnen jetzt aber noch einen schönen Abend mit der Umschau und wir sehen uns nächste Woche wieder bei Einfach Genial.